lese aus meinem jüngsten Buch Fleur. Bin schon mehr drüben als hüben, sage ich, die Berberitzensträucher leuchten, das Gelb der Mimosen ein Quell meiner Tränen, ein aus dem Nest gefallenes Vöglein in deiner Hand. Traumlose Nächte, Pomeranzen der Frühe, stehe vor dem Abgrund, weißt du, schon zieht es mich hinab, ich mache schlapp, ich saufe ab, schon wittere ich das Ende. Waren oft auf dem Bisamberg und Kobenzl, nun ja, das Zünglein der Nacht, wie es mich leckt zu jeder Stunde, was ich geschehen lasse, vermutlich bin ich ein Exhibitionist. Ich presse meine Wange auf deinen Handrücken. Er zeigte auf meine Garderobe am Fenster und fragte, sind dies besondere Kleider, die Sie hier aufhängen? Nein, sage ich, Käuzchen, kurzärmelig, nämlich kurzärmelige Knochenstümpfe, mein Kleiderschrank, Apfelsinen im Fenster, zwei schimmernde Zitronen aneinander geschmiegt auf dem Fensterbrett. Wochenlang Pensée, was Stiefmütterchen heißt, und Gedanke. Weh mir, nichts geschah oder alles. Wir sind gesellschaftlich nicht integriert. Wenn der Abend niedersinkt, sage ich, habe ich Angst, auszugehen. In Erinnerung an Mutters Zustand in ihrem letzten Jahr, indes ich früher mit offenem Mund die Alpenluft einsog. Ich meine, sobald die Komposition eines Finken mich ins Freie lockte, ach, des Stiefmütterchens violette Backen, Vaters Korpulenz, eine Pechnelke in seiner Hand, wo soll ich fliehen hin? Kantate Bachwerke, Verzeichnis 5. Umwallt von Toten bin ich selber tot. Statt Buchstaben Blütenblätter, wie mir. Wir spielten einen Schumann zu vier Händen. Ich erinnere mich am folgenden Tag. Ich meine, es war eine finstere Episode. Ich hatte den ganzen Abend gewartet auf dich, aber du bist nicht gekommen. Ich trug ein lila Kleid und warf mich weinend aufs Bett. Ich meine, es schwebte mir etwas vor, weißt du? Blieb eine Ahnung damals. Mein Selbst entdeckte die blaue Blume auf dem Wiesengrund. Lieber Freund, ich zerknüllte die Sonne. Die Glocken und Glockenblumen, jetzt haben sie vor meinem Fenster einen riesigen Kran aufgestellt. Stoßen das Zeug direkt in den Himmel. Ich erinnere mich, damals liebte ich ihn, weil er melancholisch war. Er ließ sich in den Lehnsessel fallen und sagte, erzähl mir was. Aber ich wusste nichts zu erzählen. Ach, die Blüten im Hof, die zarten Ästchen. Wie bin ich erloschen und herumirre, es überkommt mich ein Trübsinn. Hat mir von dir geträumt, das Licht an diesem Abend so durchsichtig, dass es war wie ein Wahn oder Mondschein. Und gehe umher mit meiner Backe in meiner Hand, am Morgen verhärmt der schmächtige Stängel der Heidelbeere,
in der sich die Heidelbeere in den offenen Mund, ich meine, fast wie Schnee, solch glitzernder Maitag, Schwert Liliens, Schwertlein, welches mir das Herz durchbohrt, Le Kitsch, und so weiter. Es ist, dass die Farne, Mutters Lieblingsblumen, im Wind wehten. Ich habe dieses Wehen der Farne gesehen, nur ein paar Sekunden lang, musste mich festhalten, dass das Wehen nicht auf mich überging, mich zur Strecke brachte. Wer ins Salzkammergut zu gelangen wünscht, muss an den Seen vorüberrauschen, weißt du, an den in den Seen sich spiegelnden Häuptern der Berge, muss mit den Schwalben hinflitzen, mit den weinenden Schatten der Weidetiere, den Gesängen der Wolken, der lodernden Poesie, geruschten Sinnes, damals von der Via Contessa Matilde aus, erblickten wir den schiefen Turm von Pisa. Morgentraum vom 28. auf den 29. August 2014. Der Morgen war ein Zierat. Mir hatte von einem Urwald geträumt, von uralten Naturpassagen, durch welche ich mit großen Schritten strich, kleine Urwaldwildnisse, Urtiere, welche auf meinen Händen wie Kletten sich eingenistet hatten. Alte Denkmale, Grabmale, Gräber, Nussbäume, in deren Wipfel die Früchte hingen. Ich schritt sehr rasch aus, wie in meinen Jugendtagen. Über mir hingen die Sterne, dann habe ich meinen Pfad aus den Augen verloren. Zerschmetterte Erinnerungen trugen mich talwärts. Ungewissheiten, weißt du? Es war Sommer und ich fühlte mich erschöpft. Meine Begleiterinnen hatten sich am Schenkel eine Strumpfbandrose tätowieren lassen. Vielleicht kannst du alle diese Aufzeichnungen vertonen. Dahlien, weißt du, in deinem Mund, ein Sträußchen Dahlien im halben Mond, ein Rosenblütenblatt auf dem Küchenboden, ein wenig geknittert, aber mit Flügelchen, Stiefmütterchen mit zarten Backen, ein bisschen violett, Unica Zürns, Muede Gans, du trägst einen Weidenzweig wie eine Feder in deinem Haar. Unsere Seele ist einfach und zur Ruhe geborgen, Goethe. Tintoretto hält sich mit einer Hand die Augen zu. Donnervögel, Kiebitze und alle Trauer. Schon Heinrich Heine schrieb vom Krankenwald. Indes ich früher mit offenem Munde die Alpenluft einsog, sobald mich die Komposition eines Finken ins Freie lockte, das sind die Ellipsen der Sprache, ich meine, das Kissen umarmend. Ach, liebe Svantje Lichtenstein, ich türmte in die Zukunft, ich bin gerührt. Ihr funkelnder Brief, die herzzerreißende Handarbeit. Wenn ich die blaue Taube, das blaue Herz ansehe, hier schlugen Blitze auf das Gras, ist jetzt sehr nass und weich. Die Vögel griffen nach den Holunderbeeren. Ich habe eine halbierte Nuss gefunden und darin keimte ein Ast.
aufmucken, weißt du, Nerveninstanz. Ich schreie nach diesem Wald in Bad Ischl, nach diesem Flüsschen, so aquamarin. Es war ein Zierat dieser Morgen. Sie habe in die Donau gekotzt, nicht wahr? Sie habe purpurrote Kehlchen gesehen. Da pustete der Wind in seiner Luna, 6 Uhr früh. Der Rudolf-Onkel hatte auch so Locken wie du, so Schwalbensachen. Dann biss ich mir die Hand ab. Ich gehe Safran in der Wohnung, ich gehe flehend, ich gehe flehentlich in meine Kammer, ich will nicht sterben. Ich weiß nicht, was für ein Zustand, wenn mich der Schlaf umfängt, bei völliger Dunkelheit gekritzelt. Wie war mein letzter Gedanke gestern vor dem Einschlafen etwa? Katzen sind scharf auf Menschenaugen. Bandagierte Rose nach dem großen Regen, etwas trompetend in Nachbarwohnung. Sitze in Strasskostüm am Fenster bei Nacht, starre auf blass gelocktes Wölkchen. Zierliche Warze auf Handgelenk. Angelika Kahrs Foto mit bloßen Brüsten zwischen den Brüsten mein erstes Buch, als würde sie es lieben, im Meer, mein Liebling, mein Lieblingsbuch mit blauem Lesebändchen, die klassische Moderne nämlich, oh, bärenstarkes La pour La, bist meine Halbpflanze. Rase in die Tonkunst. Paar Gliedmaßen fehlen mir nämlich, so gehst du mir ab. Einen Augenblick dachte ich, eine Blume zu pflücken, indes zirpte etwas in meinem Kopf. Also los, Erblühte, Jacques Derrida. Gepuffte Rose, dein süßer Schlaf, nur Nase und Augen hervorbrüteten. Sehr parnasse Frau. Ich saß, wie meine Mutter, den Kopf in die Hand gestützt. Was ein Foto aus ihrer Jugend deklamierte. Weh mir, hast geschrieben auf kleine Schiefertafel. Komm, komm, die Aubergine in den Lüften, da der Kellner mit dem Tablett über die Nebenstraße flitzte zum Hotelgärtchen, wo die Gäste Platz genommen. Die Aubergine in den Lüften, da der Vollmond über dem Flüsschen, ich meine, da der Vollmond schmolz, dessen Wellen, lebhafteste Träume, sie besaß ein kleines Gemälde von Dufy. Fleur in der Dusche, sie trug keinen BH, die Blumenbeete im Burggarten buchstabierten Sappho-Verse. Habe den Kontakt mit mir selbst abgebrochen, lasse mich treiben, beginne jetzt in deinem Garten umherzustelzen.
unser ganzes Funkeln. Bin unbändig, lauter Schwalben sehe ich in deinen Augen, Schwertlein, das mein Herz, Le Kitsch, nicht vergessen, Bach für Klavier von Busoni, wie schön, wie milchfarben der Himmel an diesem Morgen, da wir mit Harry sprachen über die Sensation im Café Mozart damals, da es blitzte in deinem Auge. Nur wir beide konnten es ablesen von deinem Auge. Ach, stockte mir der Atem, so kleine Ekstase. Franz Kafkas Gesprächsblätter 1924. Skriabin in einer Sonate, zärtlich, vergiftet oder mit versteckter Süßigkeit, der Porzellanhimmel zerbrochen. Weh mir, meine Gebrechen, Weiland vermutlich neu, noch nie gesehene Büsche und Horizonte. Als ich klein war, gab es diesen Porzellanhund auf Vaters Schreibtisch, aber fehlte ihm eine Pfote. Also so, dass ich fürchtete, man habe mich verdächtigt, die Pfote des Hundes abgebrochen zu haben. Indes der Besenstiel entzwei gebrochen fürs Leuchten, Lenchen, wohlgemerkt, anzuschiffend, Horde von Blumen, das Tännchen. Es zerriss mir das Herz. Das ist Fiktion. Versuche nicht, Vergleiche mit der Realität anzustellen. Und zum Schluss. Zikade herniederschwebt, weh mir die blutsverwandten Gestirne. Wann erste Kirschen, fragst du, dein kirschroter Mund, die Kirschenpärchen ans Ohr gehängt, baumelnd und Traum, Kirschbaum umarmt, geschüttelt Donauwellen, Mairegen die beiden Schwestern zu Besuch, Garten in Tränen kleist, in stark wechselnder Laune, die Musik oder Moses aus dem Kasten, Skriabin, Primroses, Engel der Völker, gekrümmt, als wir Mia Williams begruben, die in Scharlach gekleidete, fiel mein Blick auf Grabstein vis-à-vis, auf welchem stand Lenau. Dass ich die Wörter neu erfinde, das Flämmchen Heiligenblut, wie das blutet, habe winziges Insekt verschluckt. Drei schimmernde Zitronen aneinander geschmiegt auf dem Fensterbrett. Monduntergang, dann ins Café Jelinek. Knutschte, auch kippte, von Tränen geblendet. Jetzt bin ich schon 5 Tage nicht vor die Tür gekommen.